Kratos, wie schön. Du kommst vor allem besuchst uns. Du weißt, wir brauchen dich. Ich spüre böses Blut zwischen uns, Kratos. Oh, diese Erinnerungen. Sie sind übermächtig. Mal sehen. Wie oft hast du dich gegen mich versündigt? Ach ja, du hast meine Nichte ermordet, Athene. Und was noch? Was noch? Ach, die Sache mit meinem Bruder, Poseidon. Und ich habe nicht vergessen, dass du es warst, der meine schöne Königin ermordet hat. Ich werde dich leiden lassen, wie ich gelitten habe. Deine Seele gehört mir. Endlich gehört deine Seele mir. Du bist nun in meinem Reich. Ein kurzer Schmerz. Ich spüre nichts. Ich hab him. WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR Das war's für heute. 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 Das war's für heute.